vielen Dank, dass wir hier mit bei euch in Oppenweil heute ist. Und es ist nicht so gewöhnlich für mich, versuchen Deutsch zu sprechen. So, es tut mir leid, wenn es nicht so gut klingt. Aber Thomas, du bist Präsident oder CEO oder Geschäftsführer für MBO. Was machst du? Wenn ich hier bin oder wenn ich nicht hier bin? Nein, also wenn ich hier bin, dann arbeite ich und wir versuchen die Marke MBO in dem Markt entsprechend gut zu platzieren, zu verändern, eine Transformation zu schaffen, in neue Zeiten, neue Geschäftsprozesse zu entwickeln und das Ganze mit möglichst viel Spaß. Und wie einfach ist es? Schwierig. Schwierig. Es ist sehr schwierig. Es ist nicht schwierig mit meinen Kollegen. Es ist schwierig, weil wir eine Industrie sind, die eher langsam und träge agiert. Also manchmal erinnert mich das an einen Tanker, der eine lange Bremswege hat, ja, oder um dann auch auszuweichen. Und wir haben natürlich, also ich bin jetzt seit 4,5 Jahren hier, wir haben natürlich auch viel erlebt in der Zeit. Also am Schluss jetzt Covid. Das sind ganz neue Herausforderungen für uns alle, für die Branche. Jetzt aktuell der Mangel bei unseren Kunden am Papier. Die Versorgungslage ist schlecht. Wir haben das Thema mit elektronischen Baugruppen, mit Chips. Man hört das aus der Automobilindustrie. Auf die grafische Industrie oder den Maschinenbau sonst sieht man nicht so viel, aber das haben wir auch. Und ansonsten war es natürlich oder ist es auch nicht einfach, sich immer diesen neuen Herausforderungen zu stellen. Gerade wenn dann das Tagesgeschäft schwierig ist durch Covid, wenn wir nicht wissen, was ist morgen, was ist übermorgen. Wir müssen uns an alle Prozesse neu angleichen, aber es macht trotzdem wirklich viel Spaß auch. Und schwierig, es ist herausfordernd. Ich glaube, dass Komori und MBO ist ein ganz großes Unternehmen. Und schon, dass hier ein großes Unternehmen ist, dann ist es ganz schwer, ein weltweites Unternehmen zu sein, jedenfalls, ja? Ich meine, dass wenn man, ich glaube, dass wenn wir ein großes Unternehmen hierüber sprechen, dann, das ist so einfach, weil wenn man groß ist. Aber es ist nicht groß, weil es ist nicht nur Größe, es ist auch Menschen zu Menschen, ja. Ja, aber ich glaube, das war für mich selbst auch ungewöhnlich. Der gesamte Prozess des Kaufs, auch der Eingliederung, lief total geräuschlos. Das heißt, es gab auf Seite von Komori einen ganz hohen Vertrauensvorschuss in uns und in alle handelnden Personen. Ganz egal an welcher Stelle, ob das jetzt Marketing war, ob das Produktion war, Entwicklung war. Es wurde nichts in Frage gestellt, gar nichts. Und wir haben auf Augenhöhe tatsächlich auch verhandelt, was wirklich gut war und was auch uns insofern gestärkt hat, dass wir uns auch in unseren Ideen wiedergefunden haben. Sprichst du hier über eine eigene Identität in einem Komori oder wie soll ich das Wir haben ganz sicher eine eigene Identität innerhalb der Komori-Welt, aber wir haben auch gemeinsam trotzdem eine Identität, weil uns die Werte verbinden. Und das ist ganz wichtig, wie man miteinander umgeht, welche Sprache man miteinander spricht und wie respektvoll man ist. Und dann bildet sich auch diese Identität ganz schnell. Als eine deutsche Unternehmen haben Sie vielleicht ganz vielen Dingen in Gemeinheit mit japanischen Kollegen oder ist es eine große Zwischenheit in deiner Meinung? Das ist eine gute Frage und zwar deshalb, weil wir natürlich, zunächst mal hatten wir uns ein Buch gekauft, wirklich, also so Knicke Japan. Es gibt ja Knicke Deutsch, Knicke Japan. Und dann hat das ganze Management, wir haben es mal so gelesen, haben geguckt und so, wie benimmt man sich, was ist und was. Aber das eine ist Theorie und das funktioniert auch an manchen Punkten. Aber das andere ist, wie man miteinander spricht, was man miteinander tut, wie man sich austauscht. Und da bin ich auch dankbar, dass wir jetzt auch wieder diese Formate geändert haben. Denn das Signing von Komori war letztes Jahr im Februar. Closing war im Mai. Das heißt, wir waren mitten in der ersten Covid-Welle. In Asien war Covid schon präsent, in Europa noch nicht so. Das heißt, dieser gesamte Prozess ist größtenteils über Teams abgelaufen. Ach so, und es gab natürlich dann wenig, wo man sich so persönlich austauschen konnte. Das findet jetzt wieder statt und es bekommt damit auch eine ganz andere Wertigkeit nochmal. Aber es hat sowohl online geklappt, virtuell,
als auch dann mit den Personen, wenn sie sich wieder face-to-face gegenüber gesessen sind. Ich habe gefragt, weil ich glaube, dass wenn man denken, ich bin aus Dänemark, als du weißt, ich denke auf Japan als eine Land, die hohe Qualität haben und sehr pünktlich ist. Und ich glaube, dass wenn ich denke auf Deutschland, das ist auch sehr pünktlich, eine sehr Ordnung in wie sie Unternehmen machen und produzieren und Produkte. Und deshalb habe ich gefragt, dass vielleicht das ist eine große Vorteil, wenn man eine deutsche und japanische Unternehmen mergen. Ich kann es nicht beurteilen im Vergleich zu amerikanischen Unternehmen, italienischen oder französischen. Die Erfahrung habe ich nicht. Ich kenne es nur innerhalb von deutschen Unternehmen, weil ich vorher deutsche Unternehmen auch restrukturiert habe und dann auch verkauft habe oder den Verkaufsprozess begleitet habe. Jetzt ist es so, dass es gibt nicht so viele Unterschiede. Und trotzdem ist es in den Nuancen eine breite Spanne. Also da gibt es natürlich Themen, wie anders reagiert wird. Ich gebe jetzt ein Beispiel. Wenn wir so machen, dann sagen wir, ja, alles klar. Wenn man in Japan so macht, dann sagt man hat es verstanden. Ja. Und das ist ein großer Unterschied. Ja. Und das sind Dinge, die muss man tatsächlich auch, wir müssen sie verstehen. Und sie müssen auch euch verstehen. Die müssen auch uns verstehen. Aber gleichzeitig ist es so, dass es wirklich gut läuft und die Qualität, die wir liefern, glaube ich, auch passt. Die wir auch heute nach Japan liefern. Wir haben in Japan auch gute Verkäufe inzwischen, was vorher nicht so der Fall war. Und es ist auch so, dass auch wir aus Japan hören, wir sind ganz überrascht, wie gut die Qualität ist. Also es ist für beide Seiten interessant, es ist herausfordernd, aber es macht richtig Spaß. Du hast hier von 4 Jahren geworden, ja? 4,5 Jahre bin ich hier. So, du hast hier gearbeitet, wo du war dein eigener Chef und schon bist du Teil von einer japanischen Unternehmen. In deine normale Arbeit ändert ganz viel für dich oder ist es ungefähr dasselbe? Nein. Oder? Das ist genau das, was eigentlich gut ist. Es läuft auf Augenhöhe und es gibt ein ganz hohes Vertrauen. Unsere neuen Inhaber, meine Chefs, geben uns viel Vertrauen. Wir haben einen hohen Vertrauensvorschuss und es ist eigentlich kein Unterschied. Also wir spüren es nicht. Wir spüren es insofern, dass wir uns austauschen, dass wir Dinge besprechen, dass wir motiviert werden auch tatsächlich. Also ein Beispiel, wir hatten die letzten 3 Jahre, wurden wir auch gewählt zu einem der deutschen Weltmarktführer von der Uni St. Gallen im Zusammenhang mit der Wirtschaftswoche. Wir haben das jetzt wieder geschafft und wir bekommen die Meldung und fast parallel bekommen wir die Gratulation aus Japan. Also das heißt, es wird schon genau beobachtet, was passiert, wie die Wirkung nach außen ist, aber es ist wohlwollend und es läuft gut. Ich habe also nicht einen großen Unterschied zu vorher. Das ist gut, natürlicherweise. Aber ich glaube auch, dass ein ganz großes und wichtiges Ziel von Arbeiten zusammen mit verschiedenen Kulturen und verschiedenen Unternehmen, auch, dass sie lernen von Japanern, von Deutschen. Glaubst du auch, dass vielleicht der MBO etwas geben kann zum Komoi, so die besser werden kann? Ich würde es anders formulieren mal. Zunächst war ja in den ersten 3 Jahren MBO, es gab eine Eigentümerfamilie, die Familie Binder. Und als Eigentümer agiert man sehr langfristig. Das heißt, für mich ist es nicht so wichtig, Shareholder Value, was ist in 3 Monaten, was in 6 Monaten. Ich habe einen langen Horizont und ich kann, wenn ich ein Familienunternehmen bin, mir überlegen, wo stehe ich heute und wo stehe ich in 5 Jahren. Und das Interessante ist, und MBO war auch ein mittelständisches Unternehmen, KMU in Deutsch, kleines mittelständisches Unternehmen, aber mit einer fast Konzernstruktur. Wir hatten eine Niederlassung in den USA, wir haben eine Fabrik in Portugal, wir waren selbstständig in Frankreich, in China und wir haben in Bielefeld Herzog und Heimann. Also für ein kleines Unternehmen eine schon schwierigere Struktur. Aber gut für den Weg, dass der Unternehmen funktioniert. Ja? Genau. Ja. Und jetzt haben wir einen Partner aus Japan, einen Inhaber aus Japan, der auch eigentlich mittelständisch denkt. Und der sagt, okay, was ist in 5 Jahren?
und wo stehen wir in 10 Jahren und der uns nicht sagt, wo steht ihr in 3 Monaten und ihr müsst in 3 Monaten das und das liefern, sondern wir können mit ihnen sprechen, können sagen, wir entwickeln das und dann ist es prima und es wird auch so gelebt. Ja. Und das ist gut für euch als Unternehmen und es ist auch gut für Kunden, glaube ich. Ich glaube, für Kunden ist es perfekt. Ja. Und wenn man in ein Unternehmen wie MBO und Komori sieht am Zukunft, ist das eine Struktur, dass man ständig abholen kann oder ist es auch unter Pressure vom Market, diese Strukturen zu ändern? Der Markt selbst, vom Markt haben wir keinen Druck. Den Druck machen wir uns selbst. Wir haben ein bestimmtes Ziel. Aber ich frage, weil ich offen, wenn man zum Beispiel eine Aktiengesellschaft am Börse ist, dann ist vielleicht im Markt, man braucht mehr Geld zum Ausbildung, zum R&D und deshalb ist das ein Grund, man vielleicht bekommt eine börsennotierte Gesellschaft. Aber sie ist nicht das, ja? Aber ich glaube, da gibt es einen Unterschied vielleicht zwischen einem skandinavischen Denken und einem, in dem Fall auch deutschen. Der deutsche Mittelstand wird ja hier über Banken finanziert. Wenn ich heute an die Börse nach Stockholm gucke, dann sind ja KMUs an der Börse in Stockholm notiert, übrigens auch Deutsche inzwischen, gibt es auch Mittelständler, die sich dort Kapital holen. Aber das brauchen wir nicht. Komori ist ja sehr kapitalstark. Okay, so das ist nicht eine Gar keine Frage. Okay, deshalb auch das langfristige Denken. Und es ist wichtig zu verstehen, was wir heute wollen und wo wir in 5 Jahren sein wollen und welche Strecke wir dafür gehen wollen und müssen. Wir haben diesen Druck nicht. Also wir haben kein Private Equity Unternehmen im Hintergrund. Wir haben ein börsennotiertes Unternehmen, das ist klar. Aber in Japan ticken die Uhren einfach anders. Und ich finde es insofern besser, weil es auf lange Frist gesehen wird. Und diese lange Frist zeigt sich ja auch übrigens, finde ich, in der Kernbotschaft. Komori steht für Commercial Print. Und Komori sichert heute dem Kunden seine Investition ab, indem es langfristig denkt. Und dann fühle ich mich auch als Druckereiunternehmer sicher, in das Produkt zu investieren, weil ich weiß, mein Produkt ist werthaltig und es wird gepflegt und es wird auch nach vorne gebracht. Und deshalb, glaube ich, ist es ein total guter Partner für uns, beziehungsweise ein guter Inhaber. Wenn ich denke auf Komori, ich denke natürlicherweise auf beiden Web-Offset und auch mit Litho-Offset natürlicherweise. Aber ich denke auch, dass mit der IS 29 und mit der IS 40, dass sie auch mit Partnerschaften mit Unternehmen wie Konica Minolta und Lanta ist auch, sie haben Augen auf Zukunft. Wenn du am MBO denken, ist das auch ein digitales Mindset für Produkte in die Zukunft? Die NS 40, von der du sprichst, ich habe IS gesagt. Ja, aber es heißt NS. Tut mir leid. Für Deutschland ein blöder Name, das muss man jetzt dazu sagen. Ja. Aber international, glaube ich, spielt es keine Rolle. Ja. Aber gut, ich glaube, dass sie haben sie später auf den Markt gebracht. Ob sie gesagt haben, okay, die Marktreife ist innerhalb der Komori-Welt nicht so ganz noch abgebildet, das kann ich nicht beurteilen. Aber ich habe Produkte gesehen und die finde ich hervorragend. Und was mir an den Produkten gefallen hat, war auch dann die Idee, das wieder mit uns zu verknüpfen, zu verbinden und zu sagen, okay, wo ist unser Teil? Und ich habe heute Produkte, die trocken aus der Maschine kommen, das heißt, ich kann sie sofort verarbeiten und kann in verschiedenen Produktionsschritten natürlich auch Online-Anbindungen machen. Wir tun das. Wir hatten auch im Vorfeld auch von Landa Besuch damals und haben auch überlegt, was wir tun können, welche Wege wir gehen. Also wir sind auf diesem Pfad schon und wir wissen auch, dass wir den Weg gehen wollen. Und wir müssen ihn gehen. Ja. Ganz wichtig. Ja, und ich verstehe das und ich glaube, dass, wie wir vorher gesprochen haben, ist so wichtig, da man eine digitale Mindset haben und ich glaube, dass vielleicht sind Komori in öffentlich Denken ein bisschen konservativ, aber das bringt das Konsensus, die du hierüber gesprochen haben. Aber es geht auch, dass sie haben eine natürliche Interesse in Investieren into neue Partnerschaften und Technologien. Ist das? Ich glaube zum einen, dass sie es sehr klug machen. Ja. Also zum Beispiel mit Landa, also sich hier zusammenzutun, ein Teil von Landa zu sein. Ja.
das Zweite ist, sie sind, wie du sagst, sehr konservativ, denn fast niemand weiß es. Also das ist nämlich das Interessante dabei. Ja. Also wenig Leute kennen die Bedeutung von Komori im Markt, das Know-how, und wissen, was sie tun. Jeder weiß, dass Heidelberg digitale Sensorik drucken kann. Niemand weiß, dass Komori das auch macht. Niemand weiß, dass deutsche Chip-Unternehmen wie zum Beispiel Infineon auf Komori-Technologie gesetzt haben. Niemand weiß es. Ja. Das ist eine Frage vielleicht vom Marketing oder auch von dem, vielleicht auch dem eigenen Anspruch zu sagen, okay, das ist unser Markt und da bewegen wir uns. Wir sind hier sicherlich lauter. Also lauter meine ich wirklich, wir schreien, rufen mehr in Deutschland. Ja. Amerikaner werden vielleicht noch lauter, ja, und würden noch aktiver verkaufen. Ja. Bei Komori ist es deutlich zurückhaltender, aber ich denke, es ist gar nicht so schlecht, manchmal ein bisschen leiser zu sein, aber die sich dafür interessieren, wissen genau, was dahinter steckt. Thomas, als Leiter von einem Unternehmen wie MBO, was treibst dir? Was ist dein Motiv für Arbeiten als Person? Na ja, gut, zunächst mal, ich arbeite ganz gerne. Aber ich meine, dass wir haben, ich würde es anders formulieren. Das ist gut. Ich spreche nicht so gut Deutsch. Das ist gut. Nee, es ist gut. Wenn du in einem größeren Unternehmen arbeitest, dann hast du natürlich die Möglichkeiten, die Ideen, die du hast, auch mit anderen Leuten zu teilen. Und wenn jemand Zweiter oder Dritter diese Idee mit dir teilt, dann läuft er auch in der Richtung. Und das bedeutet, dass man dann gemeinsam Dinge entwickeln kann. Wenn ich in einem ganz kleinen Unternehmen bin, ist es viel schwieriger, weil ich schon die schiere Größe macht es. Man hat weniger Ressourcen zum Teilen. Genau. Ja. So, und hier haben wir genügend Ressourcen. Wir haben junge Mitarbeiter, die auch die Dinge wollen, die sie verändern wollen, die sie vorantreiben. Auch Ältere, die auch so denken in ihrem Mindset. Das ist ganz gemixt. Und das macht natürlich sehr viel Spaß. Und das treibt auch an. Ein anderes Beispiel, wir haben, glaube ich, aktuell 17 Auszubildende beim Unternehmen mit 100 Mitarbeitern hier an dem Standort. Das heißt, wir versuchen auch unseren Nachwuchs selbst zu generieren, zu schaffen und auch diesen Spaß ihnen weiterzugeben. Und da haben wir auch Unternehmen wie Marketing sehr viel und es macht dann auch Spaß, wenn es läuft, wenn es uns nach vorne bringt und wenn es Veränderungen bringt. Ein Kobo-Stack, den wir entwickelt haben, oder jetzt dieses autonome Falzen, die Vision Table und so weiter, das sind ja Ideen, die Mitarbeiter bringen. Es ist ja nicht so, dass hier kommt jetzt jemand wie ich und ich habe davon vermutlich die wenigste Ahnung. Ich kann vielleicht einer Vierblatt falzen, auf jeden Fall mal in der Mitte. Aber dann irgendwann, wenn mir jemand sagt, so jetzt falz mal in 32 Seiten, so, dann wird es schon ganz schwierig. Das heißt, wir leben von den Ideen der Mitarbeiter und das ist das, was mir gut gefällt und was mich auch dazu bewegt, immer nach vorne zu gehen mit meinen Kollegen, die auch eine kritische Haltung zu mir haben. Das ist auch ganz wichtig und diese kritische Haltung befruchtet uns und so gehen wir auch nach vorne. Ich frage, weil ich glaube, dass Leidenschaft ist ganz wichtig heute, weil Welt ist in konstant Veränderung und deshalb ist der Vorstand und die Personen in vorne in einem Unternehmen ist vielleicht wichtiger als seit 10 oder 20 Jahren. Resoniert das mit dir, oder? Ja, ich glaube, dass natürlich die Zeiten sich auch geändert haben. Du musst auch heute unabhängig von allem viel, viel schneller sein. Ja. Das Wissen, das wir uns heute zur Verfügung steht, ist viel, viel mehr und die Herausforderungen sind größer. Ganz sicher. So dass du akzeptierst diesen Prämiss. Klar. Ja. Und Thomas Heiniger als Mensch, du hast Familie und wie funktioniert das? Ist das, wenn du eine professionelle Geschäftsführer ist und glaubst, dass du vielleicht arbeitest ganz viele Stunden, kannst du es komponieren mit Good Familie Life auch? Ja gut, ich habe den Vorteil, dass meine Familie hier nicht lebt. Okay. Das ist ein Vorteil und ein Nachteil. Das heißt, sie sind in München. Mein Dialekt ist ein bayerischer Dialekt, Münchner, ja. Ich habe nicht gewusst. Ja, man hört's. Für die Norddeutschen ist es Österreich. Okay. Okay, so du bist... ich kann einfach am Sonntagabend bin ich weg. Ja.
Und das ist auch klar. Und am Freitagabend bin ich irgendwann wieder zurück. Und dann habe ich auch 5 Tage, in denen ich mich auf das Unternehmen konzentrieren kann. Manchmal ist es auch am Wochenende, dass Kollegen auch, dass wir uns austauschen, die Dinge machen. Aber das läuft so ganz gut. Und das bedeutet einfach, dass man natürlich, so wie heute war ich um 6 Uhr morgens hier, um mich nicht nur auf das Gespräch vorzubereiten, sondern ein bisschen was wegzukriegen. Ja. Und dann ist es gut und meine Familie trägt es mit. Die Kinder sind groß, also und meine Frau ist völlig autark. Also das hat auch seinen Vorteil. Ja, aber es klappt gut. Wenn ich frage, findest du eine kunstige Frage oder findest du es natürlich, dass wir auch von Familien sprechen? Klar, es gehört ja dazu. Ja. Das ist, weil ich frage. Ja. Ich glaube, das wirklich, wenn mein privates Umfeld nicht klappt und wenn ich dort Probleme habe, dann klappt es im Job auch nicht, weil ich mich nicht darauf fokussieren kann. Ja. Wenn ich aber den Rücken frei habe, dann funktioniert es gut. Und das habe ich und das klappt wirklich gut. Ja. Ich wirklich mache die Antworten, dass du mir geben und ich glaube, dass diese Offenheit, dass ich sehe von dich und auch von deinen Kollegen ist fantastisch. Wenn ich denke auf vielleicht ist nicht richtig, aber wenn ich denke auf deutschen Unternehmen, vielleicht 20 Jahre alt oder 10 Jahre alt, ich glaube, dass die Welt auch in Leiterschaft von Vorständen ist mehr offen als in die Past. Ja. Also das Erste, glaube ich, in Deutschland, wir nennen das ja Herzblut. Also ob man mit bestimmten Herzblut dabei ist. Und das haben wir. Und da gibt es ja dann auch sowas, dass man authentisch ist in dem, was man tut. Das, glaube ich, so das eine. Und das Zweite, denke ich, dass es natürlich vor 20 Jahren oder auch vor 10 Jahren waren die Strukturen noch anders. So wie hast du es geändert? Ist es denn nur in der Land und die Communities? Ich glaube, das, was heute im IT-Bereich, was Software und Plattform ist, okay. Das hast du ja in Unternehmen heute auch. Ja. Also du musst es auf jeder Ebene abbilden. Wenn wir heute sprechen, dann gab es früher, sagen wir mal, Hohner in Tuttlingen und es gibt in Zofingen Müller-Martini und so. Aber wenn wir nicht uns zusammenfinden, miteinander Dinge besprechen, versuchen, in diesem Markt auch den Markt zu gestalten gemeinsam, dann haben wir keine Chance. Ist auch mit Baumann für Schneidmaschinen und so weiter so. Und so hat sich ja auch diese Postpress Alliance gebildet. Dass man gesagt hat, okay, gab es früher mal Print City, gab es die Idee damals, also du kennst es vermutlich noch, Drupa. Und so haben wir irgendwann gesagt, okay, eigentlich Postpress-Welt, alles Familienbetriebe, wir müssen gucken, dass wir da zusammenkommen. Und auch das beflügelt, und es beflügelt auch die Mitarbeiter hier. Ja. Denn wir hatten Mitarbeiter, die gesagt haben, wir haben ja vorher nie miteinander gesprochen, wir haben uns nie ausgetauscht. Ja. Wenn ich aber andere Meinungen höre, dann kann ich auch mein Meinungsbild und mein Blick auf dieses Unternehmen verändert sich und damit wird es weiter und wir werden damit auch erfolgreicher. Ja. Und das ist gut für Kunden und ist gut für Entwicklungen von neuen Produkten natürlicherweise. Also am Ende glaube ich, wenn es für uns gut ist, dann ist es für die Kunden doppelt so gut, weil die Kunden es auch spüren. Und weil sie auch spüren, eben, dass man mit Herzblut dabei ist, dass man authentisch ist, dass man die Dinge lebt und dass man auch bereit ist, dafür ganz viel zu tun. Ein Beispiel, auf den Visitenkarten der Mitarbeiter ist auch immer ihre mobile Nummer. Wenn sie vom Kunden angerufen werden, gehen sie auch ans Telefon. Auch am Samstag, wenn es ein Problem gibt. Also wir machen Verkäufe häufig über Vertretungen. Dann kommt ein Kunde und sagt am Samstag, ich habe ein Problem mit der Maschine. Dann ruft der Kunde, wenn es ist, seinen Gesprächspartner bei uns an und es funktioniert. Nicht immer, aber zu 90%. Ja. Ist das ein Konkurrenzvorteil? Es ist wenn wir in die grafische Industrie angucken, dann ist es ganz viel Konkurrenz von ganz vielen verschiedenen Herstellern. Wie siehst du Konkurrenzsituation? Gut, wir haben ja Marktbegleiter. Aber wir sprechen auch mit den Marktbegleitern. Das hat sich auch verändert. Das heißt, vorher, da war es... Vorher, das war immer alles wie eine Firewall. Ja. Die wurde nicht durchbrochen. Heute ist es anders. Also heute spricht man miteinander, man trifft sich.
Wir gehen zusammen Skifahren auch. Und dann findet sich natürlich manchmal eine andere Basis. Man unterhält sich darüber, was ist da, was machst du und so. Naja, da hast du uns aber geärgert mit dem, was du da platziert hast oder so. Naja gut, aber das nehmen wir sportlich und dann klappt es. Ja, klappt Fantastisch. Zukunft. Zukunft, ich würde so sagen, wir geben Gas. Wir geben Gas. Aber geben Gas, ist das auch Entwicklungen von neuen Produktkategorien oder klar. ist es nur Weiterentwicklung von existierenden Produkten? Oder? Also wir entwickeln natürlich Produkte weiter. Wir versuchen, wir sind in dem ganzen Bereich der Digitalisierung, arbeiten wir sehr stark daran. Wir arbeiten sehr stark daran, unsere Kunden, die Mitarbeiter zu entlasten. Körperliche Arbeit ist der Comostec, gibt es aber auch andere Themen, sie auch besser nicht trainieren, sondern eigentlich besser auszubilden, das Berufsbild zu verändern, interessanter zu machen, indem ich halt über Tablet Dinge steuern kann, indem ich eine vernetzte Produktion habe. Das ist so der eine Teil. Und der zweite Teil ist natürlich das Komori, MBO in dem Fall, aber auch Komori, auch dort sind wir in der Diskussion, auch in Prozesse versucht zu gehen, die zum Beispiel dieser Comostec heute abbildet. Aber es kann auch sein, dass dieser Comostec andere Produkte in Zukunft handeln wird. Also wir versuchen uns auch breiter aufzustellen und damit auch noch attraktiver zu werden. Denn ein Thema haben wir hier in der Region. Wir haben große Automobilhersteller, die uns viele Mitarbeiter abwerben, die dafür sorgen, dass das Lohnniveau immer entsprechend ist. Und in dem IT-Bereich ist es natürlich viel schwieriger. Daimler entlässt 10.000 Mitarbeiter am Fließband. 10.000 werden abgebaut, ob sozial verträglich, wie auch immer. Aber gleichzeitig werden 1.000 Informatiker gesucht. Wir suchen auch Informatiker. Jetzt ist die Frage, wo geht der jeweilige hin? Geht er zu Porsche, 30 Kilometer weg oder zu MBO? Also wir müssen attraktiv sein, wir müssen uns überlegen, was wir tun und wir müssen die richtigen Produkte finden, damit wir das auch tun. Und die haben wir auch schon gefunden und einiges bauen wir aus. So, in deiner Meinung, Zukunft ist nicht so schlecht? Ja, ich glaube, es ist ganz gut. Fantastisch. Danke sehr. Hat mich gefreut. Danke.